Theodor Fontane, John Maynard John Maynard Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aus hielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet, er trägt die Kron. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard Die Schweife fliegt über den Irisee. Gischt schäumt in den Bug die Flocken von Schein. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht, in das Ufer schauen und plaudernd an John Maynard heran, tritt alles. Wie weit noch, Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh. Alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum, her wie Schrei. Feuer! War es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm. Dann Flammen. Lichterlob. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt. Am Bugstreet stehen sie zusammen gedrängt. Am Bugstreet. Vorn ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zug wird weg, doch die Kreinwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer spielt. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durch Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr. Ich bin. Auf den Strand. In die Brandung. Ich halte drauf hin. Halt aus. Hallo. Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und Antwort schallt mit ersterbender Stimme. Ja, Herr. Ich halte. Und in die Brandung. Das Klippel. Das Stein. Jagt er die Schwalbe. Mitten hinein. Die Rettung kommen. Die kommt wieder so. Rettung. Der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten. Das Feuer verschwillt. Gerettet alle. Nur einer fehlt. Alle Glocken gehen. Ihre Töne schwellen. Himmel an. Aus Kirchen und Kapellen. Ein Klingen und Läuten. Sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. Zehntausend Folgen oder mehr. Und kein Auge im Zuge. Das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe sein Lohn. John Maynard. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017